In einer kleinen Hütte am Rande des Urwalds, da lebte einmal eine Mumba und ein Mambo. Und sie hatten den kleinen Sambo. Das war ihr Junge. Ja, Mumba war die Mama und Mambo war der Papa und der kleine Sambo war das Kind. Der kleine Sambo sprang immer nackig um die Hütte herum. Aber eines Tages, da war er groß geworden und Mambo sagte zu Mumba am Abend: Höre, Mumba, es ist an der Zeit, dass unser Junge nun allein in die Welt geht. Er soll durch den Urwald gehen und viele Dinge selber lernen. Ich werde in die Stadt gehen und ihm Schuhe und einen Sonnenschirm kaufen. Nähe du ihm Kleider, damit er hinaus in die Welt kann. Aber Mambo, da draußen gibt es so viele Gefahren. Es gibt Tiger, es gibt Schlangen. Ich habe so Angst um unseren kleinen Jungen. Ach, Mumba, er ist groß genug. Er wird es schon schaffen. Am nächsten Morgen ging der Vater in die Stadt und kaufte für den kleinen Sambo Schuhe und einen Sonnenschirm. Mumba aber setzte sich hin und nähte ihrem kleinen Jungen eine himmelblaue Jacke und eine grasgrüne Hose. Sambo, komm herbei und probiere die Jacke und die Hose. Und da kam der kleine Sambo und zog sich die himmelblaue Jacke an und die grasgrüne Hose. Und ja, es passte wie angegossen. Da kam Mambo von der Arbeit nach Hause und er sagte: Schau mal, kleiner Sambo, ich habe dir korallenrote Schuhe und einen gelben Sonnenschirm gekauft. Und da stand er nun, der kleine Sambo, mit der himmelblauen Jacke, der grasgrünen Hose, den korallenroten Schuhen und dem gelben Sonnenschirm. Und er sagte: Danke, und jetzt freue ich mich, wenn ich hinaus allein in den Urwald darf. Am nächsten Morgen, da machte sich der kleine Sambo nun auf. Mumba, mach's gut. Ach, mein kleiner Sambo, pass nur auf, dass dir nichts geschieht. Nein, ich habe keine Angst. Und wir lassen ihn jetzt spazieren gehen. Der kleine, kleine Sambo ging einmal spazieren. Und was trug er? Eine himmelblaue Jacke, eine grasgrüne Hose, korallenrote Schuhe und einen gelben Sonnenschirm. Hurra, ist es schön hier alleine in der Welt. Und der kleine Sambo lauschte den Vögeln und war glücklich. Mit einem Mal aber, da hörte er es plötzlich fauchen und brüllen. Und der kleine Sambo erschrak. Wer ist das? Plötzlich stand da ein Tiger vor dem kleinen Sambo und der Tiger sagte: Du kommst mir gerade recht. Ich will dich fressen. Aber lieber Herr Tiger, ich schmecke gar nicht. Weißt du was? Ich weiß was viel Besseres, lieber Tiger. Wenn du mir mein Leben schenkst, will ich dir meine himmelblaue Jacke geben. Dann bist du der schönste Tiger hier im Urwald. Da bedachte sich der Tiger und sagte: Roar. Der schönste Tiger im Urwald zu sein, ist wunderbar. Und er nahm die hellblaue Jacke und ging davon und meinte, er wäre der schönste Tiger im Urwald. Und der kleine Sambo ging spazieren. Der kleine, kleine Sambo ging einmal spazieren und was trug er? Eine grasgrüne Hose, korallenrote Schuhe und den gelben Sonnenschirm. Da hörte es der Sambo schon wieder fauchen und brüllen. Da stand wieder ein riesiger Tiger vor ihm, der sagte: Ich will dich fressen. Aber lieber Tiger, ich weiß was viel Besseres. Ich werde dir meine grasgrüne Hose schenken. Dann bist du der schönste Tiger im ganzen Urwald. Und auch dieser Tiger wollte der schönste im Urwald sein, nahm die grüne Hose
ging davon und meinte, er wäre der schönste Tiger im Urwald. Und der Sambo ging weiter. Der kleine, kleine Sambo ging einmal spazieren. Und was trug er? Korallenrote Schuhe und einen gelben Sonnenschirm. Da stand wieder ein Tiger vor ihm. Hör einmal, du kleiner Ich. Nein, du brauchst es gar nicht aussprechen, lieber Tiger. Ich bin der kleine Sambo, ich gehe hier spazieren. Ich will nicht gefressen werden. Weißt du was, lieber Tiger? Ich gebe dir meine korallenroten Schuhe, dann bist du der schönste Tiger im ganzen Urwald. Hä? Ich habe 4 Pfoten, 2 Schuhe, was soll ich damit? Ja, du könntest sie ja vielleicht auf deine Ohren setzen, dann bist du der schönste Tiger im ganzen Urwald. Und der Tiger setzte sich die korallenroten Schuhe auf seine Ohren und ging davon und meinte, wäre der schönste Tiger im Urwald. Und der kleine Sambo ging spazieren. Der kleine, kleine Sambo ging einmal spazieren und was trug er? Und den gelben Sonnenschirm. Da stand schon wieder ein Tiger vor dem Sambo und der Sambo sagte, lieber Tiger, ist es nicht schön hier? Ja, es ist schön, aber noch viel schöner ist es, wenn ich dich fressen kann. Lieber Tiger, du wärst der einzige Tiger mit einem gelben Sonnenschirm, den ich dir gerne schenke, wenn du mir mein Leben schenkst. Und wie soll ich den Schirm tragen, fragte der Tiger. Ich binde ihn dir an den Schwanz. Und da ging der Tiger und meinte, er wäre der Schönste. Und der kleine Sambo ging weiter. Der kleine, kleine Sambo ging einmal spazieren und was trug er? Ja, er war wieder nackig. Was sagen wohl Mumba und Mambo dazu, dass ich meine Kleider verloren habe? Aber in diesem Augenblick, da hörte der kleine Sambo das. Ich bin der schönste Tiger, denn ich habe eine grasgrüne Hose. Nein, ich bin der schönste Tiger, denn ich habe einen gelben Sonnenschirm. Ich bin der schönste, weil ich habe korallenrote Schuhe auf meinen Ohren. Was war denn geschehen? Die Tiger hatten sich im Urwald getroffen. Und jetzt zankten sie, stritten sich, wer der Schönste sei. Ach ja. Und sie wurden so zornig, dass ein jeder den anderen in den Schwanz biss. Der kleine Sambo aber war ganz schnell auf eine Palme geklettert und hatte sich dort oben versteckt. Und die Tiger standen gerade um diese Palme. Und das geschieht, wenn ein jeder dem anderen in den Schwanz gebissen hat. Ja, sie rannten um die Palme herum und wurden schneller und schneller und schneller. Da fiel die himmelblaue Jacke, die grasgrüne Hose, die korallenroten Schuhe und der gelbe Sonnenschirm. Und die Tiger rannten so schnell, dass sie so heiß wurden, dass sie schmolzen. Übrig blieb Tigerfett, gelb-schwarz gestreift. Der kleine Sambo war erlöst, denn die Tiger waren fort. Er kletterte von der Palme herunter, zog sich seine himmelblaue Jacke an, die grasgrüne Hose, die korallenroten Schuhe und den gelben Sonnenschirm und ging nach Hause. Mumba! Mambo, ich bin wieder da! Da kam Mumba aus der Hütte herausgelaufen und sie sagte, mein kleiner Sambo, geht es dir gut? Ist dir etwas geschehen? Hattest du im Wald irgendwelche Begegnungen? Nein, nein, Mumba, es war alles in bester Ordnung. Ihr fragt euch, warum der kleine Sambo nichts von den Tigern erzählte? Naja, er hatte sie doch mit Klugheit besiegt. Und so
durfte der kleine Sambo noch oft alleine im Urwald spazieren gehen. Und als Mambo am Abend von der Arbeit nach Hause kam, kam er eben an dieser Palme vorüber, fand das frische Tigerfett, tat es in einen Tontopf und brachte ihn nach Hause und sagte: Mumba, heute mach bitte Pfannkuchen mit Tigerfett. Und da buk Mumba 333 Pfannkuchen, strich sie mit dem Tigerfett ein, sodass sie alle schwarz-gelb gestreift waren. Der kleine Sambo aber alleine aß 222 und den Rest teilten sich Mumba und Mambo. Und so lebte der kleine Sambo noch glücklich und zufrieden und noch oft hörte man ihn spazieren gehen. Der kleine, kleine Sambo ging einmal spazieren und was trug er? Eine himmelblaue Jacke, eine grasgrüne Hose, korallenrote Schuhe und den gelben Sonnenschirm.